Bei dieser Compaq Enhanced Keyboard genannten Tastatur handelt es sich um eine Standardtastatur für Compaq-Gerätschaften. Ohne Windows-Tasten, ohne Eurozeichen und mit weiß-grauer Farbe. Durch das angeschrägte Design kann der Benutzer selbst ohne die Klappen bequem darauf tippen. Zudem kann man das Kabel in den Schacht eindrücken, was allerdings ein furchtbares Knarzen hervorruft. Obwohl es sich bei dieser Tastatur um eine stinknormale Rubberdome-Tastatur handelt, sind die Tasten dieser Tastatur äußerst taktil und sehr tippfreundlich. Allerdings dürfte nicht jedem die etwas hohe Lautstärke beim Tippen gefallen. Wenig überraschend hat die Tastatur eine LED-Leiste in der oberen rechten Ecke, die anzeigt, ob die jeweiligen Scrolls-Teile aktiviert sind. Auch wenn es zum Erscheinungszeitpunkt eher DIN-Anschlüsse gab, kommt die Tastatur mit einem PS2-Stecker. Glücklicherweise gibt es dafür aber Adapter. Nebenbei ist noch zu bemerken, dass die Tastatur über ein gutes Gewicht verfügt, sprich sie ist angenehm schwer. Und diese Tastatur erhielt ich gerade mal für einen schlappen Euro. 1 Euro für eine sehr gute Rubberdome-Tastatur passend zu meinem Compaq Presario-Rechner. Falls euch diese Tastatur über den Weg laufen sollte, nehmt sie, es lohnt sich.